Na Junge, da musste ich mich mal kurz einklinken. Das macht mich ja richtig happy. It makes me very happy. Wenn ich sehe, was da abgeht an der Havelchassee seid ihr, ja? Dann wünsche ich euch nochmal kurz viel Spaß. Klingt mich auch gleich aus. Du wirst es jetzt wahrscheinlich nicht sehen. Ich wünsche euch wunderschöne, in ihr heiße Knutschmomente. Und was ihr darüber hinaus noch machen mögt, macht das einfach. Hier hieß das, ja, Leben, Liebe, Lust und Leidenschaft. Nehmt das alles mit, ja? Mein Segen haste, Siegfried. Und ich hoffe, dass das jetzt mal wieder was Haltbares ist, ja? Mit dieser Tina. Die macht ja echt einen süßen Eindruck. Das ist ja eine ganze Liebe. Das ist ja so eine richtige Märchenmaus. Was sagst du, Gitti? Ja, das ist eine kleine Märchenmaus. Ja, Gitti, du bist auch mal eine Märchenmaus gewesen. Heute bist du nur noch ein...